Letztes Bild Fast steht die Zeit still, Möchte man meinen beim Blick durch den Sucher. Kein Koffer mehr auf der Bank, Kein störender Stift, Kein Blatt, das den Ausgang verrät. Nur Licht, das flackert dann und wann Im Auge des Fotografen. Lichtstreu Ein Fotogedichtband von Robert Kleindienst und Florian Bauer